Im heutigen Video soll es darum gehen, was ihr machen könnt, beziehungsweise wie ihr euren Ton einstellen könnt beim Netzfernseher und natürlich auch, wie ihr ganz einfach im Prinzip Tonfehler beheben könnt. Dafür drücken wir einmal hier die Menütaste, die wir gerade haben. Dann haben wir hier unten schon einmal den Klangmodus. Beziehungsweise ihr habt dann vielleicht sogar noch mehr Einstellungen. Hier in dem Fall ist nur der Klangmodus. Wenn ihr dann noch mehr Einstellungen habt, probiert ihr auf jeden Fall mal aus und dort könnt ihr dann im Prinzip euren Ton einstellen, so wie ihr das gerne haben möchtet. Ich hoffe, ich konnte euch damit weiterhelfen. Falls ja, sehr gerne ein Like und ein Abo da lassen. Würde mich extrem freuen und dann bis zum nächsten Mal.